Ich bin Greta, ich komme aus Köln und ich habe 2 Hirnstammimplantate. Ja, also seitdem ich die Hörimplantate habe, liebe ich klassische Musik. Also es war sehr schwierig, die Entscheidung für das Implantat zu treffen. Die Hirnstammimplantate, die haben so die Prognose, dass man im Vorhinein nicht genau sagen kann, wie die subjektive Hörerfahrung später wird. Und ja, ich habe sehr lange gebraucht, bis ich mich dafür entscheiden konnte, und durch viele Gespräche mit Ärzten, mit anderen bereits implantierten Patienten, mit meinen Eltern und auch so meinen Therapeuten für die Ohren habe ich mich dann letztlich dafür entschieden. Toll. Also, ich hatte vorher jahrelang schon Probleme mit den Ohren. Ich habe ja NF2 und ich habe immer viele Hörstürze gehabt und mein Hören hat sich sehr stark verändert. Also es hat geschwankt, das war psychisch sehr belastend. Und seitdem ich jetzt diese Implantate trage, ist diese ganze Last natürlich direkt weggefallen. Und es ist eine viel mehr Lebensqualität hinzugekommen und das macht mich jeden Tag sehr glücklich. Ja, also in meiner Klinik hatte ich einen Beratungstermin bei der Technikerin, die diese Implantate einstellt. Und die haben dort dann gesagt, dass ich irgendwie einen Kontakt brauche, jemanden, der mir die Fragen beantwortet und der mir Mut macht, der das alles schon kennt. Und ja, dann wurde mir Larissa dann der Kontakt zu Larissa wurde mir dann hergestellt. Und seitdem, ja, hat sich dann auch irgendwie so eine ganz besondere Verbindung entwickelt. Ähm, Ich bin sehr stur und sehr ehrgeizig und dann zu sehen, dass es wirklich die Chance gibt, richtig gut hören zu können, hat mir so einen totalen Push gegeben, dass ich diese Hoffnung nicht aufgebe. Also ja, mir hat das absolut geholfen. Als ich damals mit dieser Entscheidung so alleine war, hätte ich halt schon einige Wochen vorher jemanden gebraucht, der mir irgendwie so ein bisschen weiterhilft und mich an die Hand nimmt. Deswegen hatte ich dann selber auch den Wunsch, das, was ich dann ganz zum Schluss bekommen habe, auch an andere weitergeben zu können, damit sie halt auch irgendwie nicht das Gefühl haben, dass sie alleine mit diesem Entscheidungsprozess sind. Ja, also natürlich einige. Also bei den Hirnschlangimplantaten ist es so, oder bei mir war es so, dass ich nicht direkt alle Geräusche wieder wie früher hören konnte, sondern es war so ein Lernprozess über mehrere Monate. Und dann irgendwann so nach 6 Monaten konnte ich dann so Musik wieder hören, die ich vor der Ertaubung, das war ja dann schon ein bisschen her, immer so als meine Musik zum Runterkommen gehört habe. Und da hängen auch total viele Erinnerungen dran. Und als ich dann diese Sprache wieder verstehen konnte und das so richtig gefühlt habe, auch den Bass, das war halt total einmalig. Offen sein, sich irgendwie auch von diesem Zwang lösen können, sich an das Hörgerät zu klammern. Also ich habe auch am Ende noch sehr viel Hoffnung in meine Hörgeräte gehabt. Und ich glaube, dass es für mich ja viel nachhaltiger vielleicht gewesen wäre, wenn ich mich schon vorher hätte
von diesem ganz schlechten Hören trennen können, positiv sein. Also die Ärzte können nicht alles vorhersehen und es gibt immer die Chance, dass es auch gut wird. Also, ich freue mich, wieder auf ein Konzert zu gehen. Das habe ich nämlich bis heute tatsächlich noch nicht gemacht, weil ich irgendwie, ja, das so als ein besonderes Erlebnis, ja, erleben möchte und, ja, einfach irgendwie weiterhin am Leben teilhaben zu können, ganz viele Situationen, auch neue wahrnehmen zu können, was vorher halt so nicht ging.